Heute sprechen wir über ein Thema, das Europa seit Jahren bewegt. Den Krieg in der Ukraine, Donald Trumps überraschende Friedensinitiativen und die massive Aufrüstung in Europa. Ist es gut, dass Europa stärker wird? Oder bedeutet das, dass wir uns auf einen langen, gefährlichen Konflikt einstellen müssen? Und was bedeutet das für uns ganz persönlich? Genau darum geht es in diesem Video. Wenn wir über den Ukraine-Krieg sprechen, Waffenlieferungen, Sanktionen und politische Rhetorik in Amerika und Europa, dann sollten wir eines nicht vergessen. Jeder Krieg endet irgendwann am Verhandlungstisch. Und wer Verhandlungen auch nur andeutet, wer Gespräche zwischen zwei der größten Atommächte der Welt anstößt, nämlich den USA und Russland, der verdient nicht Spott, sondern zumindest Anerkennung. Donald Trump mag in vielem polarisieren. Er mag ungestüm auftreten, manchmal unpräzise, manchmal sogar widersprüchlich. Aber er tut etwas, das bislang niemand anderes ernsthaft versucht hat. Er bringt die Idee von Friedensgesprächen auf den Tisch. Das mag unbeholfen sein. Aber ist es nicht besser, unbeholfen über Frieden zu reden, als elegant über mehr Krieg? Währenddessen verändert sich in Europa eine andere Realität. Eine, die tief in den Werkhallen und Fabriken des Kontinents sichtbar wird. In Wales, im beschaulichen Glascoat, läuft die Produktion von Artilleriegeschossen auf Hochtouren. Innerhalb von nur 3 Jahren ist die Herstellung um ein 16-faches gestiegen. In Sheffield wurde eine neue Fabrik eröffnet, die Kanonenrohre für leichte Haubitzen herstellt, direkt für den Einsatz in der Ukraine. Polen produziert mittlerweile 1 Million Patronen pro Tag. Die Jahresproduktion des Sturmgewehrs Groth steigt auf 100.000 Stück, 6-mal so viel wie vor dem Krieg. Auch Deutschland rüstet auf. Rheinmetall wird bald mehr als 1 Million Haubitzengranaten jährlich herstellen, nach nur 70.000 vor dem Krieg. Sogar ein VW-Werk in Osnabrück soll künftig gepanzerte Fahrzeuge produzieren. Die Aktien von Rheinmetall sind inzwischen mehr wert als Volkswagen, Munich Re oder die Deutsche Bank. Ein Zeichen der Zeit. Europas Rüstungsindustrie wächst also gewaltig. MBDA, der europäische Raketenkonzern, baut zusammen mit Raytheon ein Werk in Deutschland, das mehr Patriot-Raketen produzieren wird als die USA selbst. Und das französisch-italienische SEMP-T-System, Europas Antwort auf die Patriot, hat seine Reichweite inzwischen auf 150 Kilometer ausgebaut. Es hat Jahre gedauert, bis Europa den Ernst der Lage erkannt hat. Die Reaktion auf die Besetzung der Krim durch Russland 2014 war halbherzig. 2022 war man viel zu vorsichtig. Aber jetzt, wenn auch verspätet, rollt die Aufrüstung. Das ist notwendig, denn man hat in Europa jahrzehntelang die militärischen Kapazitäten abgebaut und sich komplett auf die USA verlassen, die einem im Bedarfsfall schon zur Seite springen würden, so die Hoffnung. Die große Frage ist nur, wohin führt uns das? Denn während die Produktionszahlen steigen, während Milliarden in neue Waffenprogramme fließen, muss man nüchtern feststellen, Waffen allein gewinnen keinen Krieg. Man braucht auch Soldaten, die sie bedienen. Und hier stellt sich die unbequeme Frage: Sind wir in Europa wirklich bereit, unsere Kinder in diesen oder in einen künftigen Krieg zu schicken? Ist die deutsche Gesellschaft bereit, nicht nur Milliarden für Rüstung auszugeben, sondern auch Tausende von Leben zu opfern? Wenn nicht, dann sollte man zumindest ehrlich sein und auch den anderen Weg ernsthaft prüfen. Verhandlungen, Diplomatie, Frieden. Trump wird in den europäischen Leitartikeln verspottet, wenn er über Deals spricht, über Landtausch oder über Sicherheitsgarantien für die Ukraine. Natürlich klingt manches davon unausgereift. Natürlich sind viele Details fragwürdig. Aber dass ein US-Präsident die Idee aufwirft, mit Moskau zu sprechen, ist per se kein Verbrechen. Es ist im Gegenteil ein Schritt in die richtige Richtung. Man sollte sich daran erinnern, die Alternative zu Gesprächen ist, dass 2 Atommächte weiter in einem Stellvertreterkrieg aufeinanderprallen, mit unkalkulierbarem Eskalationsrisiko. Und das wäre für die Weltgemeinschaft weitaus gefährlicher. Doch anstatt den Gesprächsfaden aufzunehmen, hört man aus Europa meist nur eines: Mehr Aufrüstung, mehr Sanktionen, mehr Härte. Alles gut und schön.
Aber warum hat Europa bisher selbst keine ernsthafte Friedensinitiative gestartet? Warum überlässt man die Frage von Krieg und Frieden fast ausschließlich den USA und sei es einem Präsidenten, den man ansonsten kritisiert? Die Wahrheit ist, die Ukraine hängt von den USA ab. Jeder, der das Gegenteil behauptet, ignoriert die Realität. Ohne amerikanische Waffen, ohne amerikanisches Geld, ohne amerikanische Geheimdienstinformationen hätte sich Kiew nicht so lange halten können. Europa mag aufrüsten. Und es ist richtig, dass es dies tut. Aber es wird Jahre dauern, bis die Kapazitäten groß genug sind, um die USA zu ersetzen. Ein zentrales Element dieser ganzen Auseinandersetzung ist der sogenannte Festungsgürtel im Donbass. Diese stark ausgebauten Verteidigungslinien um Slowjansk, Kramatorsk und Kostjantinivka kann Russland seit 2022 nicht durchbrechen. Und auch nach Einschätzung des britischen Verteidigungsministeriums wird es noch Jahre dauern, bis das gelingt. Sollte die Ukraine diesen Gürtel jedoch verlieren, wäre das eine strategische Katastrophe, vergleichbar mit München 1938, als die Tschechoslowakei unter Druck das Sudetenland abtreten musste. Eine solche Wiederholung will niemand in Europa erleben. Doch auch hier gilt, wer eine Eskalation verhindern will, muss verhandeln. Russlands Wirtschaft ist angeschlagen, die Öl- und Gaseinnahmen sind stark gefallen, der nationale Wohlstandsfonds ist fast leer. Indien kauft kaum noch russisches Öl. Selbst die Internationale Energieagentur warnt vor einem Überangebot auf dem Ölmarkt, das Russland hart treffen könnte. Mit anderen Worten, Moskau ist keineswegs unverwundbar. Es gäbe also Hebel, um am Verhandlungstisch Druck aufzubauen. Aber was macht Europa? Es setzt voll auf die militärische Karte. In Deutschland etwa läuft das Sparta-Projekt. Drohnenarmeen, Robotik, eine Mauer aus unbemannten Systemen an der NATO-Ostflanke. Bundeskanzler Friedrich Merz plant eine Verdreifachung des Verteidigungsetats auf 162 Milliarden Euro pro Jahr bis Ende des Jahrzehnts. Ein gigantisches Programm und doch eines, das nur Sinn ergibt, wenn man davon ausgeht, dass dieser Krieg noch viele Jahre dauern wird. Natürlich, Abschreckung ist notwendig. Niemand bestreitet, dass man Putin klare Grenzen setzen muss. Aber wenn man gleichzeitig die Verhandlungsschiene völlig vernachlässigt, läuft man in eine Sackgasse. Wir sind an einem Punkt angelangt, an dem die Lage gefährlicher ist als je zuvor. Der Kreml könnte versucht sein, Europa jetzt einzuschüchtern, bevor es seine Aufrüstung abgeschlossen hat. In den Hintergrundgesprächen kursieren bereits Szenarien einer gemeinsamen französisch-britischen Nuklearstrategie, um Europa unabhängiger von Washington zu machen. Und genau deshalb ist es so wichtig, dass die USA, egal unter welchem Präsidenten, und Russland miteinander sprechen. Wenn zwei atomar bewaffnete Supermächte im Gespräch sind, reduziert das die Gefahr für die ganze Welt. Trump ist kein perfekter Präsident, aber er ist im Moment der Einzige, der überhaupt versucht, Gespräche einzuleiten. Und genau das sollte man ihm zugestehen. Er denkt an Frieden, während andere fast ausschließlich an Rüstung denken. Gleichzeitig verschiebt sich das geopolitische Gleichgewicht. Europa rüstet auf, Russland versucht sein Imperium zurückzugewinnen. Und Amerika? Amerika verliert an Einfluss. Während Washington früher der unangefochtene Taktgeber war, verschieben sich die Gewichte nun spürbar. Europas Rüstungsindustrie wächst explosionsartig. Mehr Munition, mehr Panzer, mehr Raketen. In manchen Bereichen produziert Europa bald mehr als die USA. Auch die Sanktionen gegen Russland werden zunehmend von Europa selbst durchgesetzt, nicht mehr primär von Amerika. Selbst die Ölmärkte zeigen, Trumps Drohungen verhallen, während europäische Maßnahmen Russlands Schattenflotten tatsächlich treffen. Stück für Stück verliert Washington damit die strategische Kontrolle über den Krieg. Und genau in diesem neuen Kräftegleichgewicht stehen wir Europäer mittendrin. Für uns ergibt sich daraus eine doppelte Herausforderung. Erstens, wir müssen uns ehrlich fragen, ob wir wirklich bereit sind, die Konsequenzen dieser militärischen Logik zu tragen. Sind wir bereit, dass unsere Kinder, unsere Nachbarn, unsere Freunde an die Front gehen? Wenn die Antwort Nein lautet, dann müssen wir politischen Druck machen, dass endlich Verhandlungen stattfinden. Und zweitens, jeder Einzelne sollte sich überlegen, wie er sich absichern kann. Denn wenn die politische Elite in Europa fest entschlossen ist, auf Konfrontationskurs zu bleiben, stellt sich für Bürger die Frage, was ist mein persönlicher Plan B?
Du kannst darüber nachdenken, ins Ausland zu gehen, einen zweiten Pass zu erwerben, Vermögen im Ausland zu diversifizieren. Nicht, weil man naiv an ewigen Frieden glaubt, sondern weil man erkennt, die Welt steuert auf mehr Konflikte zu, nicht auf weniger. In solch einer Lage ist es klug, nicht nur auf Politiker zu vertrauen, sondern sich selbst eine Exit-Strategie zu überlegen. Fazit: Europas Aufrüstung ist Realität und sie mag notwendig sein, aber sie ersetzt nicht die Notwendigkeit von Diplomatie. Waffen können eine Front halten, doch nur Worte können einen Krieg beenden. Und wenn ein US-Präsident, und sei es Donald Trump, den Mut hat, Gespräche einzuleiten, dann ist das ein Hoffnungsschimmer, den wir nicht verspielen sollten. Zum Schluss noch ein Gedanke. Wir wissen nicht, wie sich die Lage in den nächsten Jahren entwickeln wird. Vielleicht bleibt alles unter Kontrolle. Vielleicht auch nicht. Aber vorbereitet zu sein, ist nie ein Fehler. Wer für sich einen Plan B aufbauen will, sei es durch einen zweiten Pass, einen Wohnsitz im Ausland oder eine rechtssichere Steuerstruktur, sollte nicht warten, bis es zu spät ist. Wenn du über deine persönlichen Möglichkeiten sprechen möchtest, dann vereinbare gerne ein Gespräch mit uns. Wir zeigen dir, wie du dich absichern kannst und welche Optionen es wirklich gibt. Bist du Unternehmer, Freiberufler oder Investor? Zieht es dich schon lange ins Ausland? Mach heute den ersten konkreten Schritt in eine Zukunft mit mehr Geld und mehr Freiheit. Buche ein Beratungsgespräch mit Sebastian und seinen Kollegen. Unsere Kanzlei unterstützt Mandanten wie dich dabei, deine Steuerlast legal zu reduzieren, Vermögen aufzubauen und zu schützen und deine persönliche Freiheit zu maximieren. Profitiere jetzt von unserem Fachwissen und unserem Netzwerk. Gehe zu mandatierung.com und werde Mandant unserer Kanzlei.